Ich hatte Gelegenheit, mit Sergeant Solomon zu sprechen. Interessanter Mann. Hat kein gutes Haar an Ihnen gelassen. Sie lügen. Als Lennox nach Kairo aufgetaucht ist, gab es viel Gerede. Die Division wollte alles vertuschen, aber das ging nicht. Wieso brachten Sie ihn mit Seventh Wave in Verbindung? Nach der Sache in Miami bekam mein Team den Befehl, ihn auszuschalten. Damals wussten wir nicht, dass es um Lennox ging. Das kam alles erst später raus. Wir wussten nie, ob unser Ziel tatsächlich er war. Er war gut. Kuwait City, Tokio, in Kandahar hätten wir ihn fast gehabt. Wir waren ein paar Mal dicht dran, aber er ist immer entkommen. Irgendwann hat ihn S4 dann in Pakistan erwischt. Die haben ihn dort irgendwo verscharrt. Was halten Sie von Sergeant Keller? Ist ein Hitzkopf. Hat sich nicht unter Kontrolle. Er hat keine Ahnung, was das Wort Kollateralschaden bedeutet. Erzählen Sie mir von Valencio. Da gibt's nichts zu erzählen. Unser Team hatte den Befehl, ihn auszuschalten. Das war ein einfacher Einsatz. Nach der Operation im Stahlwerk war unser Alpha-Status wiederhergestellt worden. Valencio war eines der vier großen Ziele, ein hohes Tier bei Seventh Wave. Er war dem Charlie-Team entwischt, also haben sie uns auf ihn angesetzt. Laut Geheimdienst hatte er sich in einer Irrenanstalt versteckt. Und somit grüß dich zurück zu Black und wie schon angedroht, jetzt geht's in die Anstalt. Jawoll! Meine absolute Lieblingsmission. Nichts. So, ja genau. Immer dieses So. Wenn das So nicht wär. Naja. Wenn das Wörtchen So nicht wär, wär mein Leben nur halb so schwer. Bla bla bla. Hey, Junge. Atacoyo! Naja, wisst's was, wenn wir sowieso keine Ahnung davon haben, was Kollateralschaden bedeutet, genau, dann werden wir uns auch dementsprechend ein bissel aufführen. Kurzen Augenblick. Mal ein bissel runterdrehen die Lautstärke, das ist ja brutal momentan. So. Das ist ja brutal. Haben wir hier irgendwo Heilung? Ich hab jetzt zwar einen Scheiß verstanden, was du gemeint hast, Junge, aber... Aha. MP5. Tauschen wir mal. Au. Da ist ja einer. Dankeschön. Was? Shocking. Das Spiel ist so dermaßen geil. Hörst, Alter, kannst du mal was erzählen, was du nicht schon 30 Mal gesagt hast? Natürlich. Ja, bitteschön, Meister. MP für MP5. Ich bleib bei der MP5. Also wie du merkst, ja, es wird nicht besser. Au! Es kitzelt im Rücken. Drum will ich mich auch gar nicht bücken. Oh. Ich will aber die Glock nicht hergeben. Weißt was? Wir nehmen die. Wo ist dieser Raketenwerfer, Dulli? Wow, hier geht's ja rund. Das ist ja wahnsinnig. Kuckuck. Was? Atacuyo? Ja, dann werden wir mal gleich Atacuyo atacuyon, hä? Und tschüss. Wow. Seit wann ist die KI in dem Spiel so spielefreudig? Boah. Also wie du siehst, es geht rund mit dem jungen Hund. Schau. Tja. Ja, wenn wir schon nicht wissen, was Dingsschaden sind, dann. Dann können wir uns ja aufführen wie Sau. Bist du deppert? Darf ich ehrlich sein? So hatte ich das Spiel nicht mehr in Erinnerung. Wow. Also wenn sich mal die Membranen meines Kopfhörers ein bisschen schwer tun, ja, dann kannst du dir eh vorstellen. Gut, brauchen wir den noch? Derweil nicht. Jetzt gehen wir eh ins Gebäude hinein. Wir werden erstmal Waffe tauschen, genau. Wenn wir hier noch ein bissel was einsammeln, da und dort, hier und da und da und da. Zwecks Trilala und Tralala. Munition für MP voll. Gibt's hier noch irgendwo Muni für die Kleine hier, für die Glock? Wow. Also innerhalb von 10 Minuten hatte ich diese Stelle auch noch nie fertig. Na ja, gut. Dann ab in die Anstalt. Dort machen wir alle Bösewichte kalt. Hier haben wir noch paar Granaten, sehr schön. So, Jungs und Mädels. Man möge mir bitte folgen. Ich muss ja vorrücken, weil sonst bleibt ja das Spiel stehen. Sie sollen warten. Gehen Sie da nicht rein. Keller! Natürlich gehe ich rein. Ich bin ein rücksichtsloses Gebein. Um nicht zu sagen Schwein. Ja, das ist ja auch so eine Stelle hier. Schon wieder die. Wie gesagt, uah. Lad nach, Junge. Boah, du bist jetzt so melodramatisch verreckt, Alter. Respekt. Hey, cool. Verreckt reimt sich auf Respekt. Ich will mich nicht bücken. Um nicht zu sagen, deinen Anus zu erblicken. Bitte was? Sehr gut. Sehr schön. Was? Ich habe ihn jetzt nicht verstanden. Oh Gott, die schon wieder. Scheißen. Jetzt haben wir ein Problem. Jetzt haben wir wirklich ein Problem. Kannst du dich erinnern, als ich sagte vor geraumer Zeit, Schilde, das sind die Typen. Scheiße, ich hab nicht mal Granaten dabei. Jetzt haben wir wirklich ein Problem. Gehen wir nochmal runter. Ich würd Heilung benötigen. Das wär mir jetzt ein bissel lieber. Granaten vielleicht auch noch, aber irgendwie hab ich dulli grad alles verschossen. Naja. Was ist hier herinnen? Nix. Naja, warum nicht? Mit den Granaten könnt mer's nämlich von hinten aus angreifen, so gsehn. Boah. Da müssen wir jetzt ein bissel geschmeidiger vorgehen. Ich meine, ich kenne das Spiel schon. Ich weiß ja, was noch auf uns zukommt. So, was haben wir hier? Und nein, das wird oben raus nicht besser. Im letzten Abschnitt nur mehr Dauerfeuer. Na, jetzt geh ich drauf. So ein Scheiß. Ja. Nicht der Typ schon wieder. Ja, das Spiel bringt mich grad a bissel in a blöde Situation, ehrlich gesagt. Oh. Wart a bissel, geht's hier einen Stock höher? Ach du meine Güte, nicht das Badezimmer. Hilfe! Sollte ich jetzt nicht viel reden, verzeiht's mir bitte. Ich muss da irgendwie rauf. Und mir das Leben ein bissel erleichtern. Ah Gott. deppert. Uah! Nein! Geh rauf, du Trottel! Da war ein dritter. Wenn du das Spiel nicht kennst, jetzt hast du ungefähr eine Ahnung davon, was sich am Ende im Gulag abspielen wird. Alter Verwalter, geht's hier ab. Na gut. Aber deswegen spielt man so einen Scheiß auch, gell? Ich bin zu alt dafür. Ich werde in Zukunft nur mehr Ich muss so machen. Tut mir leid. Heute verreckt Sergeant Keller ein klein wenig schneller. Alter. Der Teddl. Ich schwitz grad mein T-Shirt voll. Toll, Kenny. Wie er sich verzieht, hast gesehen? Aber ehrlich gesagt, das macht richtig Laune. Aber so richtig, Alter. Schau. Wo? Ach so, das war Feuerchen. Und weißt du, was das Schlimme dran ist? Das Ganze auf Black Ops ohne Heilung. Ja, ja. Ich bin eh da. Bla, bla, bla. Wissen wir schon. Erzähl was Neues, Junge. Blablabla. Du wirst aber lachen. Die KI mag zwar immens dumm sein, aber gerade eben das, was sie aushält. Macht's es so richtig spaßig. Беру на себя! So, Sergeant Keller, jetzt gehen wir zum Weinen in den Keller. Er hat sich glatt doch hingekniet, unser alter Bürstenfries. So. Oh. Die Wrocka-Werft, das ist, glaub ich, die nächste Mission. Also insgesamt die Anstalt, wenn ich's jetzt richtig im Kopf hab, jetzt haben wir die Anstalt, dann die Werft, dann müsste die Brücke kommen und zum Schluss, ja, das Gulag. Ach du Scheiße. Wir machen hier eine kleine Pause. Und egal, wie lang's dauern wird, dort kommt das große Finale dann von der Anstalt. Bis zum nächsten Mal und ich hoffe, du hattest ein bisschen Spaß bei der Gaudi hier. Baba derweil.